Ich liebe die Nacht. Nachts, wenn alle schlafen, sieht die Welt ganz anders aus. Und ich kann ihre Stimmen nicht hören. Ich kann sie nicht hören. Sie sind nicht da, nicht da, und ich bin frei. Damit ich nicht vergesse, damit ich nicht vergesse, wer ich bin, wer ich bin. Ich will doch nur frei sein, ich frei von all dem. Ich will, dass sie verstehen, dass sie mich verstehen. Verstehen, was ich will, verstehen. Das können die ja eh nicht. Frei. Wenn ich in den Spiegel sehe, sehe ich traurige Augen. Kraftlose, müde Augen. Eine Haltung, die zeigt, dass ich mir nicht mehr traue. Die Arme voller Narben und vor der Brust verschränkt oder einfach hängen gelassen. Der Blick auf den Boden geheftet oder ziellos in die Weite streifend. Gedanken nur negativ, die Augen voll mit Tränen, der Kopf voller Traurigkeit, Ratlosigkeit und Verzweiflung, der Körper voller Müdigkeit und die Seele voller Schmerz. Wir haben Fortschritte gemacht. Zumindest dachte ich das. Hörst du mir überhaupt zu? Hast du deine Tabletten und Tropfen genommen und auf die Einnahmezeiten geachtet? Hast du deine Übungen gemacht, die wir besprochen haben? Ja, ja, ja! Tabletten hier, Tabletten dort, Therapie heute und morgen, vielleicht nochmal in die Klapse. Ich bin kein Scheißtier, mit dem sie machen können, was sie wollen! Meine verfickten Eltern verstehen mich nicht und sie verstehen mich auch nicht, obwohl ich jeden Tag, jeden zweiten Tag hier in dieser Therapie bin. Und sie haben ja keine Ahnung. Schieben sie sich ihre Tabletten und ihre Medizin sonst wohin? Ich bin fertig!
was ist, wenn ich endlich einmal glücklich bin? Denk das doch nicht. Keiner versteht dich. Sie doch auch nicht, oder? Ich merke immer mehr, wie ich mich in ihr vergesse. Ist doch gut, glaube ich. Reich ist glücklich. Wer bin ich ohne meine Maske? Wegen ihr habe ich die Maske. Ich bin nicht perfekt genug. Sie wird es bald erkennen. Ich bin nicht hübsch genug. Ich bin nicht gut genug. Sie wird erkennen, wie leer ich bin. Mich hassen, mich verabscheuen, mich verlassen. Ich will nur etwas fühlen. Sie enttäuschen, genauso wie ich jeden immer enttäusche. Ich bin nichts, ich bin so viel wie meine Leere. Ich habe niemanden außer Nina. Nina, du bist so dumm, du bist so unglaublich naiv. Wie hättest du je denken können, jemand könnte etwas für dich empfinden? Niemand kann das. Es ist ganz normal, dass ich mich ritze. Machen doch alle. Mina, das ist nicht normal. Mina, wach doch auf. Oh Gott, du bist so unglaublich dumm. Sie wird es bald erkennen. Ich bin nicht hübsch genug, ich bin nicht gut genug. Sie wird erkennen, wie leer ich bin. Mich hassen, mich verabscheuen, mich verlassen. Ich will nur etwas fühlen. Ich halte es für Schwachsinn. Was tut sie mit ihrem Leben? Sie hat keine Ahnung. Was haben wir bloß falsch gemacht? Das renkt sich nicht wieder ein. Das wird immer nur schlimmer. Hör doch auf. Hol mich hier raus. Rettet mich vor mir selbst. Mach doch auf! Guck mich an! Wer bin ich denn? Guck mich doch an!
All die Jahre habe ich immer gedacht, irgendwann kommt jemand, etwas, das mich aus all dem Leid und der Depression herauszieht. Aber das war gar nicht der Prinz auf dem weißen Pferd. Das war ich.